nämlich noch, da sind 3 Busse auf den Parkplatz gekommen. Da haben wir gedacht, ach, die holen wir noch mit rein, die lassen wir auch noch mitmachen. Aber gut, unsere paar kurzen Worte, die können wir ja jetzt, wir liefern die ab und dann ist der Bezirksapostel dran. Das ist ja eigentlich das Wichtige an der ganzen Geschichte. Philipp, was machen wir jetzt hier? Also zuerst werden wir natürlich uns vorstellen. Ich darf vorstellen, Jonathan Spindler aus der Gemeinde Weimar. Philipp, wir danken dir alle, danke dir, dass du auch hier bist, dass du es möglich gemacht hast. Wir moderieren das kurz an, du bist auch das Weimar, danke dafür. Wunderbar aufgeheizt. Das erleichtert uns natürlich die Arbeit enorm. Und nun ein paar Dinge hier zu diesem Ort. Wir sind hier in Erfurt, im grünen Herzen Deutschlands, Thüringen, Deutschland. Ich komme da nicht durcheinander. Wir sind, vielleicht darf ich das an dieser Stelle sagen, genau an der Stelle, wo am 1. Januar der Stammapostel uns den wunderbaren Gottesdienst gehalten hat, wo er uns aufgerufen hat, Gutes zu tun. Ja, Mann. Und im Zuge dessen wollten wir euch sagen, das hier ist ein Mitmach-Jugendtag. Ja, was bedeutet das für uns? Das ist ja Jugendtag, vielleicht sagen wir 2.0. Ein Jugendtag, der so gestaltet ist, dass jeder von euch die Chance hat, mitzugestalten. Ihr könnt das hier sehen, die Stände, die links und rechts aufgebaut sind im Foyer, das ganze Areal ist von euch mitgestaltet. Eure Ideen sind hier. Ihr habt die Ideen mit eingebracht und ihr habt die Chance auch. Wer keine Zeit hatte, das mitzumachen, der hat morgen die Chance mitzumachen. Sehr geil. Und die Leute, die jetzt sagen, oh, immer dieser ganze Stress, ich muss immer alles machen und so, der chillt sich einfach auf die Wiese, da gibt es Kaffee, es gibt Essen, für alles ist gesorgt. Aber das Wichtigste, Philipp, lass mich das noch kurz sagen, oder möchtest du es sagen? Also ich würde mal, wenn du erlaubst. Ich habe Zeit, ich habe Zeit. Super, alles klar. Zur Kür, wie wir hier sehen, zu den Ständen, zu den Filmvorführungen und so weiter, zu den Seminaren, gehört natürlich auch die Pflicht. Und ich möchte es nicht Regeln nennen, ich möchte es Anweisungen für ein wohlbefindliches Miteinander nennen. Und zwar müssen wir uns natürlich auch um die Sauberkeit kümmern. Und hierzu gehört, dass wir die Räume sauber verlassen, dass wir schauen, dass kein Dreck da ist, aber auch, dass wir in christlicher Nächstenliebe und Solidarität auch mal für den anderen Dreck wegräumen. Genau, ich will jetzt nicht Müllsolidarität nennen, aber ich will jetzt also quasi einen Impuls aus der Gemeinschaft. Wir räumen für jeden weg, dann liegt nichts rum. Wir nehmen unseren genialen Start aus dem Europäischen Jugendtag gleich mit hierher und verlassen das Gelände so wunderschön, wie wir es vorgefunden haben. Und da gibt es ein paar, du hast gesagt, wir haben 5 Punkte, wo wir aufräumen müssen. Ja, das ist sehr wichtig. Wir haben zunächst in der Essensausgabe von Dittmann gesagt bekommen, dass wir die Tabletts wegräumen müssen. Das Genau, ist, genau. Die dürfen nicht weggeworfen werden. Die nehmen das nochmal her. Ihr erinnert euch vielleicht an IoT, das Zeug, dann die Mülltonne, Tablett links daneben. Und noch eine Sache, die Flaschen. Wir trinken alle hier herrlich über alles was zu trinken. Die werden natürlich auch nicht weggeworfen. Die kommen wieder zurück in die Kisten, die bereitstehen. Also das wäre cool, wenn ihr die wieder zurückbringen könntet, dann muss hier keiner durch die Halle gehen und Flaschen sammeln. Und nur noch ein Wort an die sozialsten Menschen der Welt, die Raucher. Ihr kennt das ja als Raucher, wohin mit dem Aschenstummel? Ich muss da keine großen Worte verlieren. Ihr seid alle erwachsen, ihr seid schlaue Leute, ihr seid wunderbar und ihr kriegt das hin. So wollen wir das. Und der letzte Punkt, unsere Messeleute, vielen Dank für eure Aktion. Sehr geil. Am Schluss, Danke. Am Schluss einfach wieder alles mitnehmen. Ob Rollrase oder Fichte, alles wieder mitnehmen. Sehr gut, aber wir dürfen natürlich die Aktion nicht vergessen. Das wunderbare, die Kür sozusagen. Ja, da haben wir uns ein bisschen so Spotlight-mäßig ein paar Aktionen rausgesucht. Ihr werdet das erleben, ihr habt hier diesen Guide. Danke an Katharina Günther dafür, schön gemacht. Und alle anderen auch, die da mitgearbeitet haben. Natürlich ist der Grün, das Grün, ich bin hin und weg von dem Grün, vielen Dank für das Grün. Also, an dieser Stelle, Spotlight-artig nur mal ein paar Aktionen, die für euch hier vorbereitet sind. Es gibt zum Beispiel, ich fange mal einfach damit an, da drüben Clown, Schleizer Dreieck.
wer es aus der Rennfahrt kennt. Da ist morgen 20:15 Uhr für die ganz bösen Jungs unter euch. Are you rough enough? Für die ganz bösen Jungs einfach ein Rennen, ja, mit Bobbycars. Und wer da noch nicht genug Blut verloren hat, der kann ja zu DRK gehen und da schön Blut spenden. Und zwar ist es folgendermaßen: Für jede 50. Blutspende kriegen wir als Apostolische Kirche ein Kanu. Das wird an zentraler Stelle gelagert und das hört nicht nach 50 auf. Das geht weiter. Das ist Open End, verstehst du? Bei 500, da kriegt man 10 Kanus, bei 5000, da kriegt man 100 Kanus und bei 50.000, ihr könnt das ausrechnen. Also, denke ich mal. Und wenn ihr dann mit der Jugend einen Ausflug machen wollt und mal eine Kanutour machen wollt, ihr könnt an dieser zentralen Stelle dann anrufen und die Boote werden euch zugeschickt und dann könnt ihr damit ganz Brandenburg anschauen, Mecklenburg anschauen, alles komplett. Ja, danke. Der ganze Stoff, ich muss das hier alles unterbringen. Also, Seminare haben wir auch ganz wichtig. Und zwar, wenn ihr eure Köpfe dreht, da hinten sind diese Glasfenster, wunderbar, wunderschön da oben. Da sind die Seminarräume, wenn ihr die sucht, da kommt ihr ganz leicht hin. Von draußen, vom Foyer, da geht die Treppe hoch und dann da ein bisschen gucken, die Tür durch und dann seid ihr da drin. Und da, ich möchte auch noch als Spotlight-artig ein Seminar da rausgreifen, was mich jetzt ganz speziell reizen würde, was könnte man da besprechen. Und zwar, Jana bietet ein Seminar an, das da heißt, Mein Mann im Amt. Und das ist wohl, ich möchte nicht sagen eine Selbsthilfegruppe, aber halt für Leute, so ein bisschen so ein Gespräch, so wie ihr dabei. Und der Clou ist, Jana hat es extra gesagt, da ist Männerverbot. Ja. Aber, Männer, beruhigt euch. Wer von euch Lena liebt und ihr liebt 99 Luftballons, der ist morgen sehr gut bedient zwischen 16 und 17 Uhr. Und zwar geht es darum, dass Luftballons mit so kleinen Kärtchen lustig dran und so weiter stiegen lassen werden sollen. Ja, in welcher Halle ist das nochmal? Halle. Na, das ist Gemeindehalle. Die machen das an dem Stand, an dem Stand kriegt ihr die Kärtchen, da schreibt ihr die Größe drauf und wir lassen die Luftballons nicht in der Halle starten, sondern natürlich draußen auf dem Freigelände. Oh, okay. Ich dachte, das wäre ja auch nicht sinnlos gewesen. Ja, aber jetzt noch ein ganz wichtiger Punkt. Und zwar, diese 3 Tage haben auch eine spezielle, ich möchte sagen, Dramaturgie. Welche ist das? Kannst du uns hier erläutern? Was ist am Freitag? Ja, die Idee war, wir haben jetzt 3 Tage, das sind, sagen wir 48 Stunden und die funktionieren folgendermaßen. Freitag ist Ankommen, sich zurechtfinden, Party machen, für die Party machen wollen, gleich hier im Anschluss oder es gibt TC-Singen dort draußen im Pavillon oder einfach nur chillen, relaxen, reden, einfach, wir lösen uns vom Alltag, das ist der Freitag. Okay, und was ist am Samstag? Am Samstag, das ist dieser Tag, wo wir alle mitmachen können, wenn wir Lust haben. Wenn nicht, Käffchen trinken, aber wenn wir Lust haben mitzumachen, dann am Samstag. Das ist der Tag, wir nennen es Tag der Begegnung. Nun, und der Sonntag? Was bietet uns der Sonntag? Naja, Sonntag, wir haben, ich schließe das gleich an, Samstagabend, da fahren wir dann runter, da gibt es eine Andacht mit unserem Bezirksapostel, dann stimmen wir uns so ein bisschen ein, weil Stress haben wir Freitag. Ruhe gibt es dann am Samstag, dass wir am Sonntag mit so einem, wir haben es genannt, Halleluja auf dem Lippen mit Gottesdienst starten können, aber halt so ruhig und so, meinst du das? Ja, aber was gibt es jetzt während des Gottesdienstes? Ach naja, beim Gottesdienst ist doch klar, da gibt es richtig gutes Gotteswort. Ja, genau. Da seid ihr natürlich alle herzlich dazu eingeladen. So, das war das. Jetzt kommt eigentlich ein ganz subtiler Teil. Ja, jetzt passt auf, subtil. Jetzt kommt die Überleitung, und zwar durch Freude. Genau. Knifflige Sache, wir können die einen denken, für die anderen, juppie, jetzt kann ich mitmachen. Ja. Und zwar die Freude darüber. Und zwar über das, was jetzt im Anschluss an uns folgt. Wir wollen also quasi unsere Freude Ausdruck verleihen. Und zwar, weil jetzt kommt gleich die Bezirksapostel, jetzt habe ich es verraten, aber ihr habt damit gerechnet. Und zwar für die, die denken, jetzt geht er mit seinem Personenkult wieder. Wir können diese Bedenken nachvollziehen, absolut. Aber es gibt 3 Gründe, warum ihr euch freuen solltet. Genau, und das ist Punkt. Der erste Punkt, das ist nicht der Personenkult. Natürlich, wenn wir jetzt unsere Freude Ausdruck verleihen, dann ist das, dass wir uns freuen über unsere Gemeinschaft, dass wir alle hier sind. Was ist der zweite
wir haben dürfen. Diese ganze Anlage, dass Sie da hinten Essen haben, dass Sie da schlafen können, dass morgen hier lustig was unternommen werden kann. Ja, und wie viele Leute geholfen haben und jetzt im Moment helfen, damit das alles stattfindet. Darüber können wir uns gleich freuen. Und was ist der dritte Grund? Also, Und was ist der dritte Grund? der dritte Grund, warum wir uns gleich freuen, wenn der Bezirksapostel da hochkommt, ist, dass wir ein Amt haben, das uns vorangeht, das ein Segensträger ist, der ja, Segen wirken kann an uns, an unseren Seelen und wir. Auf jeden Fall. Und durch in der Nachfolge stehen. Er hilft uns in der Nachfolge zu stehen. Und wenn das nicht ein wunderbarer Grund ist, um sich zu freuen, Lebt das in euch, dann verleiht ihm jetzt Ausdruck und der Bezirksapostel kommt auf die Bühne. Toll, dass ihr da seid. Und ich sehe, es haben noch einige keinen Platz gefunden. Wenn ihr möchtet, hier auf der rechten Seite, so wie ich das überblicken kann, sind da noch Plätze frei, wenn ihr sitzen möchtet. So, wenn ich an einer anderen Stelle wäre, würde ich sagen, Ladies and Gentlemen. Liebe Jugend, schön, dass ihr da seid. Ich freue mich auf die 3 Tage, die wir miteinander haben dürfen. Eigentlich wollten wir etwas früher beginnen, aber durch Verkehrsverhältnisse mussten wir etwas später anfangen. Ansonsten hätte ich einen richtigen Countdown gemacht. Aber so sage ich schlicht und einfach, der Jugendtag MJT 2011 ist eröffnet. Unsere beiden Brüder haben einen schönen Beginn gemacht. Sie haben gesagt, es ist nötig, damit wir uns einstimmen auf diesen besonderen Festwochenende, dass wir uns einen Augenblick lösen vom Alltag. Vielleicht hat jemand noch so in Erinnerung, wie er überholen wollte und es klappte nicht. Die Menschen fahren ja immer so dicht vor einem her. Dann waren die LKWs da, dann fuhr der Busfahrer nicht schnell genug, dann war der ein und andere nicht fertig und so weiter. Jetzt wollen wir zur Ruhe kommen. Und ich möchte die Einstimmung für den heutigen Abend nutzen, damit wir einen Moment zur Ruhe kommen. Ihr habt gesehen, als die Scheinwerfer auf mich zeigten, ich habe mich beruhigt und ich habe Zeitung gelesen.